Lustige Geschichten von Wladimir Suteev Das Küken und das junge Entlein Ein Entenjunges kroch aus dem Ei. Ich hab mich durchgepickt, sagte es. Ich auch, piepte ein Küken. Ich geh spazieren, sagte das Entlein. Ich auch, piepte das Küken. Ich buddelte ein bisschen, sagte das Entlein. Ich auch, piepte das Küken. Ich hab einen Wurm geschnappt, sagte das Entlein. Ich auch, rief das Küken. Ein Schmetterling hab ich gehascht, freute sich das Entlein. Ich auch, meldete das Küken. Ich will nun baden, sagte das Entlein. Ich auch, erklärte das Küken. Ich kann schwimmen, sagte das Entlein. Ich auch, schrie das Küken. Hilfe! Das Entenjunge zog das Küken aus dem Wasser. Ich geh nochmal baden, sagte das Entlein. Aber ich nicht, piepste das Küken. Das Entlein. Vielen Dank.